Ja. Aha. Ja, aber jau, du. Oh, ich höre mich aber doppelt. Bei dir, Harald. Was ist los? Ja, das ist, glaube ich, nicht so schlimm. Oder kannst du vielleicht das Ding noch ein bisschen besser anlegen? Das ist einfach, weil du so ein Laute bist. Nie. Ja, auf jeden Fall. Hallo und so. Gritti am Start, Harald auch. Der Harry Flint. Bonjour, bonjour, bonjour. Und ja, wir haben uns überlegt, ja, wer ist jetzt eigentlich besser im Gamen? Nein, wir haben vor irgendwie mal so ein paar Games. Oh, was labert der drin da? Any problems you may have are surely coincidental. Isn't that the company that Oh, you owe it's a got a great little deal of bad ungemütlich. Gambling debts to? That has nothing to do with my Na, das. Spontaneous endorsement. Ja, ich bin da im Menü und die Typen da, die reden einfach drauf los. Ah, ist auch müssen ruhig sein. Ja, gesprächige Menschen. Ja, auf jeden Fall machen wir jetzt so ein bisschen Battle Session. Gritti gegen Harry. Und Blood Bowl 2, oder? Ist das? Ich kenne sie eben So nicht, das ist Spiel. es. Ich kenne sie eben nicht. Ich spiele es jetzt erst mal. Und ja, das ist so das erste Game auf unserer langen Liste an Games, wo wir uns werden fetzen, nicht wahr? Und So ist ja, es. der Harry hat Nimm da, jetzt mal die Einladung an. Ich sage jetzt, du hast einen leichten Vorteil, oder? Du kennst es ja schon. Ich habe es im Fall, ja, weißt, schon so lange nicht mehr gespielt. Ich habe keine Ahnung. Ja, es ist jetzt kein Witz. Ich bin jetzt auch, mein Spielstand ist ja auch weg, ist auch lässig. Ja, ist natürlich doof. Also eigentlich, es Oh, ist fast wartet. ausgeglichen, würde ich sagen. Ich muss dich jetzt schnell einladen. Tut mir leid. Tu es. So, habe dich eingeladen. Einladung wurde versendet. Was muss ich jetzt da machen? Ich weiß es nicht. Und da einer draus. Ich weiß es nicht. Okay, also machen wir mal so ein Tausiger-Ding. Oder ich nehme die besseren. 300 nehmen. Menschen. Aha, da oben da Ich kannst habe du noch einfach keine Ahnung, was ich soll nehmen. Chaos, Was ist Menschen, das? Orks, Bretonen. Zwerge, Skaven, Skaven. Hochelfen, Dunkelelfen, Bretonen, Chaos. Chaos. Ich nehme Ja. Chaos. Komm, wir nehmen einfach etwas. Aber Komm. nehmen wir Tausiger oder was? Ja, keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Ich nehme jetzt die Lightning Hydras. Gefallen mir. Zwergen oder was? Weiß nicht, sind das Zwerge? Ich weiß es nicht. Ja, und Ah, was dunkel, ist jetzt dort steht's ja, Dunkelelfen. Ja, ich nehme jetzt Tausiger die. oder was? Ja, ich habe jetzt ausgewählt. Marauding Mashers. Ah, Digga. Oh, was ist? Jetzt wähle ich Ding, oder was? Hm. Die Arena. Also ich hab das noch nie online gespielt. Ich habe nicht Kampagne so gespielt, aber eben. Nachher hat es mich auch verdammt genervt, weil die Ladezeiten so unverschämt lang Wir sind. nehmen jetzt einfach das. Sieht so ein bisschen hell aus, so ein bisschen übersichtlich und so. Zugdauer 2 Minuten. It's time to put all that training Wir hauen and jetzt einfach mal knowledge to hier. the test. May Nuffle bless your blockade dice. Vielleicht wenn wir das mit dem Battle noch verschieben. Vielleicht müssen wir da zuerst mal noch draus kommen und so. Sonst wird das vielleicht gar nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Runische Ströme vermischen. Ist das nicht illegal? Good day, sports fans. Good evening. I don't know which team scares me the most. Weißt du, was Seems los the ist, ref oder? has been walked. Coach Gritty Bounce. It's a nice stadium. It'll Guck do. mal. My focus will be on the pitch. Feminin. Das bin ich denn für ein Loser drauf, Mann? Perfect for playing Blood Bowl. I Ja, call it die sind gross und schnell, nehme ich an. Ja, da bauchfrei und so. Was ist mit denen los? Ja, das ist leicht homo. Ja, und schau mal. Tschüss. Sind böse, was nicht? Das ist die Bösen von den Bösen genommen. Chaos ist da. Komm, aber Druck. Ich kann nicht drucken. Ja, ich auch nicht. Präsentation. Ah doch, hast Start können drucken. Schau mal, der ja. Null. Ja, und jetzt? Den Gegner entscheidet, ob er angreift oder verteidigt. Mies, Mann. Ich habe jetzt zuerst What's the Anstoß. best tactic against Digga, a was ist da? running Schau mal, was beast? da alles anzeigt auf der. Run faster. Der Gegner stellt seine Spieler auf. Hä? Boah, ich bin völlig überfordert. Was muss ich jetzt machen? Stelle deinen Spieler zur Verteidigung auf, bevor der Anstoß ausgeführt wird. Ja, die sind ja aufgestellt. Ja. Also, Du kannst es jetzt noch ein bisschen so verfeinern, wenn du willst. Aha. Oh, jetzt habe ich getauscht. Der Blitzer, nein, das ist. Aha. Okay, alles klar. So funktioniert das. Ja gut, ich mache jetzt Mach einfach. Ja. Ich lasse jetzt einfach mal los. Oh, ich muss auch noch aufstellen. Ja, das ist schon gut, oder? Wo bist du vorgekommen? Bist du ein Wahnsinnstipp. Fertig. Oh, das ist schon mega. Komm, jetzt kann ich jetzt mal den Böllen kicken, oder was passiert? Beruhig dich. Wow. Jetzt kannst Okay, du, glaub, den Böllen der hat kicken. da den Dingens. Ich hau jetzt den direkt Machen da wir. hinten ins Aus. Weißt du, kann was ich muss machen. So, Dein Gegner trifft seine Wahl. Perfekte Verteidigung. Nicht schnell. Wo ist der Böller? Ah, da hinten. Hey, aber kommt jetzt da irgendeiner draus? Muss eigentlich Football spielen. Ist so rundenbedingt Football. Aha. Ja, und jetzt, was? Du kannst so mini angreifen und umhauen und so, wenn du genug nervt. Ich weiss doch auch nicht genau, sie haben noch Komm, überhaupt irgendwelche nicht. Fertigkeiten und so, wie Hörner und was weiß ich. Ach, komm, fahr nicht raus. This is a big game, Bob. How do you feel about being at such an important match? Was ist das jetzt da? Indifferent, Jim. Ask me How's again it when so? there's more blood on the field. Yeah. Und ich kann jetzt ausweichen oder so etwas. Weißt du? Oh, Digga. Was ist jetzt? Twinkle Toes there. Ja, ich bin völlig Wie überfordert. ist das? Ich kann irgendwie. Wie viele Aktionen kannst du machen? Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Ich hätte vielleicht mal noch ein Tutorial oder so spielen. Oder irgendwie gegen den Computer oder irgendwie. Du hast jetzt 67% Chance gehabt, um den Böllen aufzuheben. Schneller Pass. They pass the ball, but will it be a completion? Great pass. Oh, schau mal, so ein geiler Typ. Da rennst du. Ey, aber die Anzeigen, die verdecken das ganze Spiel. Das ist ja Wahnsinn. Also ich kann jetzt nichts machen, oder? Also während. Oh, that's a good pass. Now, can Oh. we capitalize on this? Habe ich jetzt zurückgeschlagen, oder was? Ja, Mann. Digga. Ja, und was mache ich jetzt? Ich weiß es nicht. Hä? Ah, come on, guys. Ich komme von überhaupt nicht raus. Beide Spieler fallen. Das ist nicht gut. Was mache ich denn jetzt? Ich weiß es nicht. Wirklich, ich kann irgendwie. Das links. Ich kann ja gar nicht können wechseln. Nein, das ist irgendetwas. Du Nein, hättest komm. müssen dort an. Ja, das ist doch ein Du bist so Scheissdreck. schlecht. Der ist ja gestanden, der Angreifer geht zu Boden. Du bist der Angreifer. Ja, aber auf was muss ich eigentlich Das ist schauen? Ich komme wirklich nicht raus. Höchst unbefriedigend bis jetzt. Ich komme überhaupt nicht raus. Ah. Dein Gegner spielt. Dann spielen mal. The players on the kick. Five gold pieces says he gets kicked in the Was face. ist jetzt da passiert? Jetzt ist er down, Ah. down oder was? Habe ich dem noch eins gegeben? Ja, für was? Einfach so, aus Unsportlichkeit. Ja. Ich habe das Gefühl, ich weiss, was ich muss machen. Ich schaue im Moment nur zu. Also seit wir angefangen haben eigentlich. Es steht nicht auf. Oops. Smells like Der a fight is Angreifer Einfach geht. am Boden. Und was mache ich jetzt dagegen? Ja, nicht. Du gehst jetzt um und dann ist schon wieder vorbei. Immer wenn einer von dir umgeht, dann. Oh, jetzt hast du nochmal können werfen. Aber es ist wieder der Angreifer jetzt. Ja, aber was soll das? Das ist Got nichts. everything done he wanted to, because it's Ja, das ist ein Scheissspiel, du. Ja, das ist ja wirklich, was ist das? Wenn der andere Vor allem einer Menge von dir. Ist nicht aufgestanden, der andere geht um. Nein, da liegen drei am Boden da vorne. Nein. Sobald einer von deinem Team am Boden geht, ist Schicht im Schacht. Dann Ja, ist das vorbei. Ist wirklich vorbei. Das Spiel ist jetzt schon vorbei für mich. Nein, das will ich so nicht sagen. Ah, das ist nichts für mich. Wo ist jetzt nochmal der Bölle da? Das ist wirklich voll japanisch schon. Nein, das Ist voll Ja, japanisch. müssen die Spielerbeschreibung und die Anzeigen überall, da siehst du kaum das Spielfeld, Mann. Ja, da wird es einem halben trümmelig. Hat schon Grind weh. Oh, hat nicht gelangt, hä? So ein Scheiß. They keep doing that, we'll be in double figures by the end of the second half. Du bist so richtig schlecht, sorry. Stelle dein Team auf. Dick. Aha, ich muss. Aha. Du? Und jetzt? Nein, ich kann gar nichts können wählen. Sicher so. Jetzt hätte das wäre Wie denn? Mit dem Stick fahre ich um. Ich kann nicht können auswählen, das linke oder das rechte. Mit dem linken Stick. Ich wähle meine, dann wähle ich deinen, dann drücke ich X, ja. Auf Team. Und dann fragt es okay, ja. Dann drücke ich nochmal X. Ja, dann würfelt es. Und jetzt ist halt nur einer. Ja, jetzt, so Jetzt ist es. zurückgestoßen. Das hast du vorher gewählt. Jetzt aber das andere müssen. Ich habe aber nicht können etwas anderes auswählen. Und jetzt, wo sehe ich eigentlich, wie viel das ich noch machen kann? Ich weiß es nicht. Ja, ich kann da in dem Fall nicht mehr passen, mit dem, wenn ich mit dem schon gelaufen bin. Ne? Ich weiß es nicht. Zuerst laufen und dann passen. Oder laufen und dann passen. Irgend so. Zuerst laufen und dann passen. Du kannst nicht zuerst laufen und dann passen. Aber da hast du völlig recht. Aber was ich meine ist, du kannst so. A great game so far. They seem to be having a dull moment, but it'll pick up any second. Ja, und was machst du jetzt, Harald? Was ist deine Strategie? Ja, ich schaue jetzt, dass der irgendwie kann den Ball wegnehmen. Goro, Goro, Goro. Oh, jetzt kommst du aber. What can you do against a full-speed horde? Ist er verletzt? Beide Spieler fallen. Der Torello ist gelähmt. Spannend. Es ist wirklich spannend, das Spiel. Nein, es ist wahrscheinlich schon geil, wenn man ein bisschen rauskommt. Kann ich jetzt mit dem etwas machen, der da kaputt ist, nicht? He? Der ist jetzt kaputt, der muss, glaube ich, auswechseln oder so. Oh, könnte mal, aber die Anzeige, das ist wirklich Oder der tragisch. ist einfach der ist für eine Runde einfach irgendwie weg. Jetzt hat es gewürfelt, ja. Welches, wie kann ich jetzt auswählen? Jetzt nimmst du das links. Wie? Mit dem linken Stick. Ich kann nichts wählen, Harald. Ohne Scheiß. Ah, jetzt kann ich wählen, oder was? Ein Gegner entscheidet, aber ein. Ja, das dort nimmst. Mit dem linken Stick kann ich nur auf dem Feld rumfahren. Ich kann nicht bei den Würfeln auswählen. Im Ernst? Blockwürfel wählen. Ah, ich kann bei dir können jetzt irgendwie wählen. Kann ich jetzt mit dem dahinter rennen? Ja, ist einfach, siehst du, nicht ausweichen, ausweichen und. Ui, der hat verdammt Glück gehabt. Das ist so gut, Mann. Ja, was ist denn jetzt? That's a high ball. I hope they placed the receiver on more speed to catch it. Und der hat ihn nicht. Sicher hat er. Kann ich jetzt mit dem auch noch rennen, oder nicht? Nein. Der ist ja schon gerannt. Wieso kann ich jetzt wieder wählen? Was ist das? Wir machen Wiederholungswurf. Ja, Wieso kann ich bei dir immer entscheiden, ich was du kannst komme machen? wirklich nicht raus. Da liegt doch noch einer am Boden von mir. Wie kann ich jetzt mit dem aufstehen? Ich weiß es nicht. Kann der noch rennen da irgendwie? Ich weiß es nicht. Kannst du da noch ein bisschen Backup machen? Ah ja, wenn einer ins Aus raus kannst hauen, schau, dass du nie ganz am Rand stehst. Dann wird doch vom Publikum zerfetzt. Ja. Spring in their step this Damn. time, perhaps. Was? Den Tackle. Ich habe irgendwie 87% gehabt oder so. Oder habe ich falsch geschaut? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. The only use for a ball in my house is to highlight who gets hit next. Hast du gesehen, wo er angerührt worden ist? Ja, also ich bin ja auch nicht so Fan. Du hast einfach ein scheiß Ding, habe ich ein bisschen das Gefühl. Mannschaft? Ja, irgendwie. Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Ich weiss nie, ob ich jetzt kann wählen oder. Also es ist wirklich. Es geht mir alles ein bisschen zu schnell. Ja, wenn ich so zum Beispiel eins an dies anstelle, oder? Dann ist wie so, so dann wie, siehst du, was da passiert. So ein bisschen geblockt und so. Wow, Wiederholungswurf, wie geil. Ja, den nehme ich doch. Ja, aber hey. Ja, aber Geiler hey. Shit. Black. Rosig auf der Schnauze. Kommt dann bei dir auch die Animation, oder? Siehst du nur so von oben umgehen? Nein. Ich habe auch Animation. Sie macht auch Spaß. Oh, wow, das ist aber schlecht. Nein, das will ich gar nicht. Pff. Bang. Ja, wenigstens mal einen, oder? Jetzt kann ich wählen, das erste Mal. So I. Ja, ich hätte noch können führen spielen, aber da hast du wieder etwas sieben und dann, ja. Es ist ja halt dort hinten ganz allein mit dem Böllen. Ist gelähmt. It Fine City. Headshot. Ist K.O. Was ist jetzt passiert? Du hast dich jetzt den Böllen aufgenommen und dann, was ist denn gekommen? Then we may see a Der hat touchdown. den fallen lassen. Aha. Und dann hast du wieder können wiederholen und jetzt hast du ihn gleich. So ist es. Ja, das ist wirklich, das ist, ja. Ja, du hast deine Wiederholungswürfe ja gehabt, so ist es ja nicht, oder? Wo? Du hast einfach irgendeinen Scheiß ausgegeben. Ganz am Anfang. Ja, würfeln. Ich habe neu gewürfelt irgendwie. Ja, eben, das ist. Ja, komme ich drauf? Habe ich gewusst, dass das für das andere drauf geht? Das sieht nicht so aus, als hättest du das gewusst. Nein. Komm, mach jetzt dem Gugus ein End. Ja, also. Es geht acht Runden, siehst du ja auf der Seite dort. Ja, aber du kannst ja nachher einfach Touchdown und gut ist. Ist gelähmt. Schau mal, meine Spiel. Also das ist. Du hast einfach scheiß Team. Ich glaube, das ist wirklich das ist nichts mit diesen femininen Elfen da. Bleibt noch alles drin. Ja, alles, ja. Good defensive block. Nein, das ist es wirklich. Was abgewählt? Wenn ich auf ihm war und nachher einen anderen ausgewählt habe, dann kann er nachher nicht mehr benutzen. Ich weiß es nicht. Das ist dann ein Blitz. Jetzt kommen wir also wirklich nicht raus. Ich drücke einfach ein bisschen im Zeug rum. Beide Spiele fallen. And by the look, Ich komme halt einfach wirklich nicht raus. Das ist ein bisschen ein Nachteil, ein leichter. Take down the ball carrier before he can move it up the field. Er steht einfach so dort und wartet, bis es runterfetzt ist. Also komm, jetzt lauf rein. Ja, aber ist das jetzt nötig, dass du dort alle anstellst? Also ich meine, der Fall ist ja klar, oder nicht? Ich weiß es nicht. Da ist ja noch einer. Blitz. Und jetzt kann ich ihn angreifen. Ja, let's do it. Ja. Ja. Oh mein Gott. Dein Team ist wirklich nichts, was da hat. Ja, also eben, also ich meine. Ja. Also gut, hä? Bravo. Winning score have built up Wahnsinn. quite the lead. Is it too late for the other side to counter? Mit dem muss ich froh. Ja, das ist ein Gewaltstyp. Ja, Da wird einem noch was geboten. Ja, eins muss der lassen. Gut, Chili, das hast du, ja, gut. Der Rest ist so ein bisschen, na, so lala. Hä? We're about to start the next Nein, round. jetzt geht das noch Another weiter. KO'd players have Bis wie woken viel up. geht das überhaupt? Lazy gits. Jetzt One ist gerade team is fertig. like Ich gehe jetzt auch dafür, mit allen dafür. Da. Wahnsinn. Ich schaue, das ist Game Changer. Weather is fine, so I'm not going to talk about it again. Wetterwechsel freundlich. Das ist jetzt natürlich doof, hä? He's sprinting. Let's hope He's it's going to be sprinting. okay. The ball is in the player's hands. What next? Aber es muss Long lange clear 67 throw. Prozent. This is the purest move of this bloody game. Yeah. No, Jim. Und jetzt kann ich noch rennen da in die Endzone. Komm. Well done. He helped the ball carrier. Ja. Da liegst Ich will jetzt rennen, wenn ich dich habe. du. Wo hin? Ich weiß es nicht. Wie? Ich weiß es nicht. That'll shake things up. Night, night. K.O. Let the bed bugs Ja, du bist am Arsch. Mit dem Böllen kann ich jetzt nicht mehr. Ja, ich kann schon, aber ich komme nicht so weit. Ja. Ja, komm, es hilft glaube ich nichts. Hä? Ist vorbei. Oder ist jetzt Pause oder? Halbzeit, mein Gott! Ja. Aha.